Ich habe oft so getan, als würde ich nicht merken, wie sie mich anguckt. Dabei war eigentlich ich es, die sie heimlich dabei beobachtet hat, wie sie mich anschauen. Wie lange man wohl glücklich spielen kann, ohne dass es jemand merkt? Wenn ich meinem Herzen befehle, dass es stehen bleiben soll, tut es das nicht. Würde es jetzt aufhören zu schlagen, wenn ich es wirklich, wirklich wollen würde?